Hallo, das ist für den Alt eine kleine Übungshilfe. Am Anfang geht's wie folgt los. Sing with love, sing with faith. Ich singe einmal vor, ihr singt mir nach. Sing with love. Faith, leicht lächeln und absprechen. Sing with love. Weg. Sing with faith. Das ist der erste Ton. Ich mache mal das Vorspiel. Und dann sing with all your might. Schön rhythmisch. Sing with all your might. Nochmal. Sing with all your might. Nochmal. Sing with all your might. Nochmal. Sing with all your might. Now we sing. Now we sing to hope. Nochmal. Now we sing to hope. Und das ist dann auch wieder sing with love. Back. Sing with faith. Back. Sing with all your might. Now we sing. Nochmal. Sing with love. Sing with faith. Sing with all your might. Now we sing to home. Ich mach weiter, dann kommt das Zwischenspiel. Und ihr bleibt auf dem Ton, da kommt dann das U. Dann geht's runter. Voices raised up high. Wir fangen das von hinten an. Voices raised up high. Mit mir. Voices raised up high. Nochmal. Voices raised up high. Ja, und jetzt fangen wir an bei disappear. 2, 3 und disappear. Also disappear. 3 und schön sonor bei dem Nee, dass es hier durch die Nasennebenhöhlen durchschwinget, damit man mehr Klang hat. Nochmal von vorne. Disappear. 1, 2, 3 und disappear. Nee, weiter. So ist es an der Stelle. Wir singen die Stelle nochmal gemeinsam mit den 2 Takten Klavier vorweg. Disappear.
Fly. Dann geht's weiter. Sing with love. Sing with faith. Weg. Sing with all your might. Now we sing to hope. Dann geht's weiter. Also wir waren sing to hope. Dann geht's weiter. Ein noch oben drüber. Sing to hope, war das Ende dann. Sing to hope, raise your voice. Sing to hope, let's rejoice. Sing it loud and sing it calm. Oh, sing to hope. Sing to hope, raise your voice. Sing to hope, let's rejoice. Die Stelle 1, 2, 3 und sing to hope, raise your voice. Sing to hope, weg. Let's rejoice. Also das hope ist kürzer als voice und rejoice. 1, 2, 3 und sing to hope, raise your voice. Sing to rejoice. Jetzt runter. Sing it loud and sing it calm. Oh, sing to hope. Und wenn ihr das dann einsingt, könnt ihr darauf achten bei dem Sing it calm, wenn man es ja dann auch ein bisschen leiser singt, was es hier heißt, dann könnt ihr ein Tick näher an das Handy rangehen. Tick. Also nicht plötzlich dann so dicht, sondern mit gesunder Dosis. Dann könnt ihr nämlich etwas leiser und leichter singen, aber man hört es immer noch sehr gut. Eins, sing it loud and sing it calm. Da direkt eins, zwei, drei und sing it loud and sing it calm. Oh, sing to hope. Und da könnt ihr auch dran denken, rhythmisch. Sing it loud, innerlich einatmen. Ich mach's mal äußerlich vor. Sing it loud and sing it calm. Das macht man natürlich nicht und man kann schlechter singen dabei. Also innerlich einfach nur einen kleinen Impuls. Sing it loud and sing it calm. Oh, sing to hope. Und dann geht's weiter. Sing with love. Sing with faith. Sing with all your might. Now we sing to hope. Ja, und dann kommt da die Wiederholung nochmal und der schnelle Teil nochmal. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben. Ihr könnt ja auch zurückspulen, wenn ihr nochmal was machen wollt. Tschüssi.